So Leute, ich habe mir heute ein bisschen was gekauft und ja, das wollte ich euch dann mal zeigen. Haben wir einmal auf der Seite CD von Selena Gomez, das erste Album. So, reinschauen. So, das war meine Selena Gomez CD. Kommen wir jetzt zu den Filmen, die ich mir geholt habe. Einmal Seclusion. Keine Ahnung, was das für ein Film ist. Ach Mensch, geh schon aus. So. Das ist natürlich uncut, was natürlich ganz wichtig ist. Ja. Hier die DVD. Kein Wendecover, keine Werbung. Seclusion. Dann als nächstes bei Teddy für 1 Euro, Dirty Mills. So ein Exorzismusfilm. Aber ich habe gedacht, für 1 Euro kann man den mal mitnehmen. Kann man nichts falsch machen. Also mit Wendecover, das ist sehr gut. Ein bisschen schwer, das mit einer Hand zu wenden, aber es geht. So. Also die Filme kenne ich überhaupt nicht. Keine Ahnung, ob die was taugen oder nicht. Und als letztes Dreamgirls mit Beyoncé Knowles. Ja. Auch mal rein. CD, leider kein Wendecover. Schade, weil dieser doofe FSK 0 Flatschen darauf gedruckt ist. Aber okay. Kann ja nicht alles haben.
das ist das, was ich mir heute geholt habe.